Schutzgasschweißen ist einer der am meisten benötigten Applikationen im Handwerk und im Metallbau natürlich. In diesem Video zeige ich dir, wie du so etwas vorbereiten kannst mit anhand einer Software. Ich habe hier die Firma Zenit, das Produkt heißt FastSuite und ich zeige dir, wie du diese Schweißaufgabe hier vorbereitest am Rechner und dann direkt in den Roboter einspielst und loslegen kannst. Viel Spaß! Hallo, mein Name ist Werner Hampel von der Firma Robtech GmbH. Ich habe viele Roboter schon schweißen gesehen, Automobilindustrie bis zum kleinen Handwerksbetrieb. Und heute habe ich die Ehre, dir mit der FastSuite von der Firma Zenit das mal zeigen zu können, wie ich zum Beispiel dieses Bauteil hier vorbereite in der Simulation und dann auch tatsächlich in den Roboter einspielen kann und abfahren kann. Und dann am Schluss habe ich noch ein paar Beispiele von Simulationen, sehr komplexe Simulationen. Ich zeige dir hier an diesem ganz einfachen Beispiel einmal, wie das Prinzip ist. Aber ich zeige dir auch ein paar sehr komplexe Simulationen, wie Aufgaben für Roboter vorbereitet werden, schön im Büro und dann erst in Stahl und Eisen gefertigt werden und dann eben in die Realität umgesetzt werden. Also bleib bis zum Schluss dran. Lass uns doch einmal direkt in die Software reinschauen. Ich habe hier dieses Szenario hier aufgebaut mit meinem Bauteil, mit meinem Pinsel, Schweißbrenner, unserem KUKA-Roboter und der Tisch hier. Ich habe das schon mal hier aufgebaut und du siehst, wir haben auch schon ein Baseframe für den Tisch und ich habe auch das Bauteil schon richtig eingemessen, damit wir die tatsächlichen Gegebenheiten vor Ort hier in der Simulation drin haben. Und jetzt ist es so bei FastSuite, wir wechseln in diese Offline-Programmierung, da haben wir eben oben unser Modulkarussell und dann werden wir ja von oben nach unten durchgeführt, was wir zu tun haben, um das zu definieren und offline zu programmieren. Das erste, was ich mache, ich wechsle hier in meine Steuerungseinheit und richte die ein, wähle meinen Roboter aus und mit Rechtsklick sage ich, ich will die Technologie überprüfen. Da jetzt vorne ein Schweißbrenner dran ist, hat die Software schon mal automatisch erkannt, dass wir hier beim Lichtbogenschweißen sind. Ich könnte natürlich viele andere Möglichkeiten, wie zum Beispiel Punktschweißen, Ultraschall, Fräsen, Handhaben. Da haben wir auch schon ein Video gemacht für die Handhabung, Bohren, was auch immer. Also es sind viele, viele Aufgaben vordefiniert. Also, lass uns das so einfach mal anschauen. Ich will jetzt diese Schweißnaht einfach mal programmieren in der Simulation und schauen wir uns das an. Also, ich zoome ein bisschen rein, dass wir das ein bisschen besser sehen hier. Also, das ist diese Schweißnaht hier, die programmieren wir jetzt einfach einmal. Und dafür gehe ich auf Werkzeug bauen, programmieren, wähle mir die aus. Und jetzt sehe ich schon, hier habe ich einen kleinen Pfeil, da könnte ich jetzt den Start und das Ende entsprechend verschieben. Ende haben wir da hinten, anklingt, könnte ich den, aber ich will den ja bis zum Schluss hier durchschweißen, also lasse ich den, wo er ist. Rechtsklick auf die Prozessgeometrie, also im Prinzip die Schweißnaht, programmiere die und jetzt habe ich tatsächlich schon die Koordinaten angelegt mit Anfahr- und Abfahrstrecke und jetzt brauche ich nur noch auf Play drücken und der Roboter fährt mir die an. Oh, jetzt stelle ich fest, ich habe hier eine Kollision. Das ist natürlich klar. Was könnte man da machen? Ich würde vorschlagen, der Brenner müsste leicht gedreht sein am Schluss, damit wir da reinfahren. Und das ist auch sehr einfach zu lösen mit der Software. Ich gehe hier auf aktives Programm, da holen wir uns einmal den Pfad hier rein, also das ist die Operation und ich kann hier unter Schachtelschweißen ein paar Sachen einstellen. Ich nehme das Schachtelschweißen her. Ich habe mir übrigens das vorher mal angeschaut in der Dokumentation, die ist wirklich hervorragend. Da kann ich die komplette Zelle, den ganzen Aufbau der Zelle sehr einfach nachvollziehen und ich finde alle Punkte, die ich hier drin erledigen will,
total einfach. Also ich habe hier zum Beispiel das Werkstück erstellt, den Brenner erstellt, ich habe die Projektumgebung eingestellt, also Tisch und so weiter und so fort. Und habe hier die Möglichkeit, ein Schweißprogramm zu erstellen. Und da haben wir die verschiedenen Programmierstrategien. Und da gehe ich einfach mal her und da habe ich zum Beispiel dieses Schachtelschweißen. Und ich kriege hier alles wunderbar erklärt, von vorne bis hinten, was ich zu tun habe. Also musst nicht viel lesen, einfach nur das nachmachen, was hier gezeigt wird. Und das ist jetzt zum Beispiel, was ich jetzt gleich machen werde. Das ist, dass ich den Anfang, also Schachtel ist, dass er so in der, ja, wie in der Schachtel praktisch schweißen muss. Da muss ich am Anfang den Brenner anstellen. Dann, und am Schluss auch anstellen. Ja. So wie ich das hier habe, so mache ich das jetzt einfach an meiner tatsächlichen Simulation. Und jetzt ist so, ich kann den Anstellwinkel, also am Startpunkt ändern, den will ich ja nicht ändern. Der Anstellwinkel hier, der soll ja gleich sein. Da können wir schön gerade fahren. Nur am Schluss eben habe ich das, dass ich den Winkel drehen muss. Und also gehe ich hierher. Am Endpunkt will ich was ändern. Den Startpunkt lassen wir gleich. Also ich wechsle jetzt einmal beim Startpunkt, gebe ich hier mal 0 ein. Und weil den wollen wir ja gleich lassen. Den Endpunkt 25 Grad. Und ich will jetzt den Punkt ein bisschen näher da haben, dass der nur am Schluss eben schwenkt. So, jetzt ist der Punkt hier. Ich könnte den auch nehmen und verschieben, aber mir gefällt die Methode hier besser. Klicke auf Start und schaue mir das einfach mal an. Und jetzt dreht sich am Schluss der Brenner rüber und siehst du, er hat keine Kollision mehr. Mal zu, dass ich das besser sehe. Schauen wir uns mal nochmal das von Weitem an. Klicken Start und der Roboter fährt hier entlang, dreht am Schluss und fertig. Jetzt will ich natürlich den Rest noch fertig programmieren. Und das geht super, super einfach. Ich kann hier einfach einen nach dem anderen auswählen. Gehe auf Rechtsklick, Prozess Geometrie programmieren. Und er stellt mir automatisch alle Anfahrwege, Abfahrwege von Naht zu Naht. Und das ist natürlich sehr wertvoll, weil ich jetzt nicht wirklich dem Roboter jeden einzelnen Punkt sagen muss und da, sondern er gibt mir einfach schon mal im Vorschlag die Software, so könntest du das programmieren. Und wir überprüfen jetzt einfach nur, funktioniert es denn auch so? Und ich schaue mal, drücke einfach mal Start, er fährt das Programm ab. Zack. Aha, da haben wir wieder Kollision. Das ist natürlich klar, das ist jetzt die andere Seite drüben, das gleiche Problem. Und um jetzt nicht jedes Mal das ganze Programm durchlaufen zu lassen, kann ich die partielle Simulation auswählen. Also nur einen kleinen Teil, also nur den hinteren Teil will ich mir jetzt anschauen und den immer wieder wiederholen, bis ich den kollisionsfrei habe. Geht ganz einfach. Ich wähle den mit dem rechten Mausklick an, wo ich starten will und sage partielle Simulation und dann wähle ich das Ziel aus und der Roboter führt mir dann eben diese Bewegung aus, bis, also ich kann die Kollision einfach überspringen, indem ich da öfters mal auf Start drücke. So. Und das ist das, was ich ausprobieren will. Ja, und den Teil des Programms, das ist jetzt hier in meinem aktiven Programm der letzte Teil, also das war unsere erste Naht, zweite, dritte, vierte. Und den Teil hier, da will ich jetzt eben wieder das Schachtelschweißen anwenden. Nur am Anfang, also jetzt kann ich das Ende gleich lassen, also da gebe ich wieder 0 Grad ein, weil ich eben an der Stelle ganz normal schweißen will. Und am Anfangspunkt, ja, die Startlänge ist mir immer zu viel. Ich will, dass der am Anfang hier nur ganz kurz den Winkel so schräg drin hat und dann möglichst lange den Weg gerade fährt. Wenn du was mit Schweißen schon zu tun hattest, dann weißt du, warum das so ist. Jetzt wählen wir wieder aus, dass wir nur diesen Teil hier simulieren wollen. Ich fange jetzt einfach mal schon hier an, weil ich den kompletten Prozess sehen will und sage, bis hierher soll es machen. Und jetzt schauen wir mal, ob es funktioniert. Zack. Ja, und schon sind wir kollisionsfrei. Jetzt lass uns doch einfach mal die komplette Simulation testen. Du siehst, es waren jetzt ein paar Mausklicks und ich habe hier diese Schweißnähte definiert mit An- und Abfahrt. Und jetzt fahren wir doch das Ganze mal komplett durch, ob es jetzt schon kollisionsfrei funktioniert.
wenn ich jetzt zum Beispiel diese Koordinaten hier stören, du willst rein nur sehen, wie der Schweißprozess hier ist oder wie sich der Roboter bewegt, kannst du es einfach ausblenden. Wir können auch noch zusätzlich hier sagen, die Spur einschalten. Also jetzt sehen wir auch, wie der Roboter sich bewegen wird. Lass uns einfach mal hier starten. Und siehst du, jetzt siehst du tatsächlich die ganzen Bewegungen des Roboters. Zack, zack, zack. Ja, und kollisionsfrei durchgegangen. Und das Programm könnte ich jetzt schon runterladen und in den Roboter einspielen und es wird laufen. Also viel weniger Aufwand, als wenn ich jetzt am Roboter bin. Ich muss den Prozess nicht unterbrechen. Ja, vielleicht arbeitet der Roboter ja noch. Ich kann das Programm einfach wunderbar vorbereiten und ich brauche dafür jetzt nicht ein Konstrukteur. Natürlich ist hilfreich, wenn ich einen Konstrukteur im Haus habe, der mir die Zelle aufbaut, meine Schweißaufgabe aufbaut. Aber das kann dann auch der Schweißmeister in seinem Meisterbüro natürlich erledigen und die Arbeit vorbereiten, die dann der Roboter machen soll. Jetzt sagt er dann, was er zu tun hat. Dann spielen wir es in den Roboter ein, testen das natürlich. Vielleicht müssen wir auch ein bisschen nachteachen und so, um einfach die restlichen Gegebenheiten vor Ort dann nochmal anzupassen. Aber der Aufwand ist dann minimal und kann direkt loslegen und mit der Produktion starten. Ich habe auch hier die Möglichkeit, die Schlauchpakete mit zu überprüfen. Also auch das Schlauchpaket ist hier mit drauf und ich sehe praktisch am Prozess, wie das Schlauchpaket sich verhält. Lass uns das doch einfach mal nochmal starten. Und ich kann auch sehen, dass es dann irgendwie Probleme macht. Aber das sieht alles gut aus an der Stelle. Ja, natürlich, einen Schönheitswettbewerb gewinnen wir hier nicht mit dem Schlauchpaket, aber es geht ja darum, mal einfach die Machbarkeit einfach zu sehen, ob es funktionieren wird. Und das geht hier hervorragend. Jetzt gehen wir her und programmieren noch. Ich gehe jetzt einfach nochmal einen Schritt zurück und ich will jetzt auch noch das hier mit hinzufügen. Auch wieder Rechtsklick, sage ich Prozessgeometrie erstellen und schauen uns das an, wie das Ganze läuft. Ja, ich spare mir das jetzt einfach mal mit der partiziellen, so lange dauert es ja auch wieder nicht. Und schauen jetzt, was passiert mit unserem Schlauchpaket. Und da sehen wir, da haben wir ein Problem. Jetzt hätten wir einen Crash und ich kann hier vorne nicht an den Startpunkt fahren. Ja. Das ist jetzt ein Problem. Das können wir nicht so einfach lösen, weil ich kann da mit dem Winkel ja nicht aus. Wie soll ich muss hier diesen Kreis ja komplett mit meinem Schweißbrenner ausführen. Und mein Schlauchpaket würde jetzt unten im Roboter landen. Und das sehe ich jetzt schon in der Simulation, dass wir da ein Problem haben werden. Und deswegen habe ich mir schon ein bisschen was vorbereitet, habe ich mir ein kleines Podest reingenommen und eine zweite Position des Roboters. Und ich habe den Roboter jetzt einfach mal ein bisschen höher positioniert. Und jetzt siehst du, jetzt habe ich hier ein kleines Podest eingefügt unter den Roboter. Also, jetzt haben wir den Roboter praktisch höher gestellt, damit wir eben einen anderen Winkel von der Achse 3 kriegen. Damit hier unten das Schlauchpaket, wenn er unten drunter ist, nach oben geht. Also, dass das unten durchkommt. Jetzt waren wir in so einem Winkel, Schlauchpaket ist hier unten angegangen. Jetzt sind wir höher mit dem Roboter und dann passiert Folgendes. Also, lass uns das einfach mal ausprobieren, wie es jetzt aussieht. Ich starte die Simulation wieder. Sieht gut aus. Und jetzt achte mal hier unten auf das Schlauchpaket, wenn er jetzt unten in den Kreis reingeht. Also wir überprüfen natürlich immer sofort die komplette Simulation. Und jetzt hat das Ganze funktioniert. Und jetzt kann ich das Programm runterladen und ausprobieren. Aber natürlich müsste ich jetzt erst den Roboter auf ein Podest setzen. Also lass mir die letzte Naht jetzt einfach mal raus, damit ich dir zeigen kann, wie jetzt das Programm hier abfährt. Also ich lösche jetzt einfach den letzten Teil hier oben, um den zu schweißen. Wir haben kein Podest da und laden es in den Roboter rein und starten den Roboter. Ja, und jetzt habe ich mir das Programm hier reingeladen über einen USB-Stick. Also ich hole mir das Programm einfach aus FastSuite raus, spiele es hier rein, habe schon mal angewählt und jetzt testen wir es doch gleich mal. Und das ist jetzt nur der erste Programmteil ohne
dem Teil hier, Moment, ich sollte ein bisschen langsamer testen, aber ist ja gut gegangen. Ich habe das Teil vorher schon eingemessen und normalerweise sollte es sehr gut funktionieren. Ja. So. So ein Programm würde ich jetzt natürlich auch noch ein bisschen optimieren, vielleicht nicht so weit abheben, um einfach Taktzeit zu sparen. Diese Parameter, die ich dabei ermittle, kann ich dann natürlich auch wieder vorbereiten im Download. Also sehen wir auch, dass es schon recht eng ist. Da war es schon ganz gut, dass wir den Abstand hatten. Und jawohl, Punktlandung. Passt also genau. Das sind immer diese 13 mm. Ich habe hier den Schweißdraht draußen genau in der Kante drin. Und sparen wir so halt einfach sehr viel Arbeit in der Konzeptionsphase. Kann den Roboter auslasten, der ist in der Produktion. Bereite meine neuen Bauteile vor, die ich zu produzieren habe. Ermittle schon mal die Taktzeit, Erreichbarkeit, passt mein Schlauchpaket, passt der Winkel vom Brenner. Vorsicht. Und habe dann einfach alles schon beieinander. Spiele es in den Roboter ein, teste es, optimiere es noch, wenn ich will. Und kann wieder loslegen. Ja. Also das ist wunderbar. Gerade beim Schweißen nimmt uns das unfassbar viel Zeit ab, um schnell in neue Bauteile reinzukommen, schnell Produktwechsel durchführen zu können. Und ja, natürlich auch, wenn ich einen Auftrag annehme, sagen kann, okay, ich kann den auch bearbeiten, ich kann den auch schweißen. Da gibt es ja fertige Zellen, zum Beispiel von KUKA, wo du den Roboter samt Schweißbrenner kaufen kannst, nimmst noch die Software FastFit mit dazu und hast dann eine Komplettlösung, kannst praktisch schön in deinem Meisterbüro die Aufgabe planen und dann runterladen. Und jetzt zeige ich dann noch ein paar andere Anwendungen, ein bisschen komplexere wie die hier, die ist ja sehr einfach. Und dafür gehen wir jetzt gleich wieder auf den Rechner und ich zeige dir mal, wie das vor Ort ausschaut, zum Beispiel bei Daimler. Da steigen wir jetzt gleich einmal ein. Ja, also ich habe euch jetzt vorgestellt, in einem anderen Video schon mal Handling mit FastFit zu programmieren und jetzt haben wir eben das Schutzgasschweißen. Es gibt da noch viele weitere Möglichkeiten. Ich habe mal ein paar interessante Sachen hier rausgesucht und schauen wir doch einfach mal rein. Ich habe hier ein Beispiel zum Beispiel von der Firma Daimler in der Anlauffabrik. Ich lasse einfach mal anfangen. Das ist hier Punktschweißen. Da gibt es eben, ja, die drehen dann auch immer noch mal so ein bisschen die Schweißzange, damit die nicht kleben bleibt. Es sieht dann so aus, das ist jetzt im Prototypenbau praktisch und da wird dann überprüft, ob die Roboter das Ganze auch kollisionsfrei machen können. Und da finde ich das da gar nicht schlecht. Hier sieht man praktisch alle Bewegungen, die der Roboter so durchführt. Und man erkennt, okay, die haben jetzt keine Kollision und das ist halt super praktisch, um sicher zu gehen, dass wir hier kein Crash nicht fahren. Dann habe ich hier ein Beispiel eben für die Hohlraumkonservierung. Das sind lauter Dürrroboter, die sehen so ähnlich aus wie KUKA, ist auch ein bisschen KUKA drin. Und da werden praktisch mit den verschiedensten Düsen diese Hohlräume in einem Fahrzeug konserviert. Und du siehst, hier arbeiten auch mehrere Roboter zusammen. Und du kannst eben das sehr komplexe Anlagen damit tatsächlich simulieren. Dann habe ich hier Anlage, auch schön komplex. Das ist jetzt eine Handlingsaufgabe auf der einen Seite, also hier Bearbeitungsmaschine. Ihr legt jetzt das Rohteil rein, hat vorher das Fertigteil rausgeholt, legt es hier in ein Bad ein, zack, und legt es diesem Roboter hin, bestückt dann das Bauteil hier nochmal, das ist glaube ich für Batteriefertigung, mit entsprechenden Teilen. Du kannst es echt schön simulieren. Dann kommt hier, das ist ein Reibschweißroboter, der führt jetzt hier das Reibschweißen durch. Und danach entgratet dieser Roboter hier, hast du gesehen, da sind auch die Spanner aufgegangen und holt den Grat da praktisch raus.
Dann haben wir hier auch noch zum Beispiel einen Trumpf Laser Schweißroboter. Der ist hier drin in dieser Zelle und ich kann hier ganz leicht jetzt einfach mal die Zelle ausblenden, dass wir hier besser reinsehen. Und lassen wir doch mal die Simulation hier laufen. Da kommt hier das Laserschweißgerät und sieht dann so aus, der Prozess. Ja, also davon ist dann der Laserschneider. Er bewegt auch den Drehtisch und die Spanner können wir hier bewegen und so weiter. Ja, und dann habe ich noch als letztes nicht nur Industrieroboter gehen, sondern auch eben so Trumpf oder Prima. Ja, das sind so 5- und 6-Achser, auch wieder mit Laserschneiden jetzt hier. Und führen dann sowas aus. Gibt es auch von Sia Sun, ist es dann die Komplettlösung. Da gibt es eine Software von Sia Sun. Das ist auch die Fastfeed-Software im Hintergrund. Ja, und so kannst du wirklich tolle Aufgaben erledigen, auch in deinem Betrieb. Also die Prozesse simulieren vorher, einfach mal die ganze Planung durchführen. Das ist, spart dir halt in der Produktion einfach Zeit, weil die Stillstands, also wenn ich eine fertige Applikation habe, die Stillstandszeiten während der Programmierung, die sind ja gegen Null. Also ich spiele dann die fertigen Programme ein. Für die Planung ist es sehr wertvoll, wenn ich das Ganze mal simulieren will, mal schauen will, erreiche ich denn alles, welchen Roboter nehme ich denn am besten für meine Aufgabe her, wie schnell wird denn der Roboter arbeiten, wenn ich mehrere Roboter habe, wie arbeiten die Roboter zusammen, wie kriege ich die kollisionsfrei, wie muss ich die positionieren. Das kann ich alles vorab eben in so Simulationen festlegen. Wenn ich dann so eine fertige Zelle habe, kann ich das auch wirklich meinen Mitarbeitern in der Produktion übergeben, dass die halt die Aufgaben auch planen können. Und dafür sind eben so Simulationssoftware gut. Und ich habe da ja schon die eine oder andere Simulationssoftware auch schon vorgestellt im Roboterkanal. Und das hier ist halt jetzt Fastfeed, wie es Daimler hernimmt und viele, viele andere Firmen natürlich auch. Schau dir das gerne mal an. Ich verlinke auch nochmal unten in der Videobeschreibung, damit du da Kontakt aufnehmen kannst, wenn es dich interessiert. Und ich hoffe, dir hat das Video gefallen. Ja, falls ja, gib mir einen Daumen nach oben. Wenn du mehr so Inhalte sehen willst, dann abonniere doch am besten den Kanal, aktiviere die Glocke, damit du benachrichtigt wirst, wenn wir neue Videos hochladen. Und ich hoffe, wir sehen uns im nächsten Video. Dein Werner.